Hallo, hallo, schönen guten Abend, meine liebe Familie, meine liebe Väter, meine liebe Mutti, alle Mutter, die Sorge macht für ihre Kinder, ich grüße euch. Wir sagen, es gibt nur eine Mama, es gibt keine zwei Mama auf dieser Welt. Meine liebe Internet, meine liebe Facebook-Freunde, Familie, ich verstehe die Welt langsam nicht. Ich habe es satt mit Jugendamt. Ich habe gesagt, ich will nicht mehr mit dem Jugendamt zusammenarbeiten. Diese Leute haben meine Familie kaputt gemacht. Von meinen großen Kindern, die ich großgezogen bis heute, niemand ist glücklich. Mein Sohn Levi war 3 Jahre in Heim. 3 Jahre. Das Jugendamt Köln, Herr Dressler, hatten gepackt. Mit der Polizei, in Armhandschellen, kräftig. Dass mein Sohn hat sich 1 Jahr nur gesagt, meine Mama, mein Arme tut weh, da hat mir angepackt. Damals war mein Sohn 9 Jahre. Das steht nicht auf meiner Akte. Ich will alle meine Akte in Sozialnetz präsentieren. Ich verstecke mich nicht von dem Jugendamt. Ich bin gegen dieses System von dem Jugendamt. Ich will mit dem Jugendamt nicht zusammen, ich habe mit dem Jugendamt zusammengearbeitet, meine Kinder sind zurück. Es war immer noch nicht satt für diese Leute. Mein Sohn ist in Saarland gekommen, weil seine Mama in Saarland wohnt. Mein Sohn lebt, wo ich lebe. Mein Sohn will sein, wo ich bin. Mein Sohn mag mich gerne. Jugendamt Deutschland, Familienquälerei hat mich mit meinem Sohn getrennt, mit Familie getrennt. Mein Sohn hat gesagt, Mama hat geschlagen. Deshalb ist er in Heim. Das hat dieser Jugendamt seine Arbeit gut gemacht, 3-mal Gericht. Und noch die Anwalt hat immer meine Sachen versteckt. Deshalb ich vertraue keinen Anwalt mehr. Ich vertraue keinen Anwalt mehr. Es gibt Anwälte, die kämpfen wirklich für die Familie, aber die Reste, die arbeiten nur wegen Geld. Alle arbeiten wegen Geld. Mein Sohn ist in Heim geblieben, hat gestunken. Mein Sohn war so wie eine, was so scheiße Negerkind in Heim. Niemand war da, mein Sohn zu fliegen. Es hat wehgetan. Ich als Mutter. Ich bin hier in Saarland groß umgezogen. Landkreis Merzig. Ich bin hier umgezogen. Ich habe gearbeitet mit diesem Jugendamt. Meine Kinder sind zurück. Sorgerecht wurde er nicht geben. Meine Kinder werden nicht in Ruhe lassen. Meine Familie wird nicht in Ruhe gelassen. Ich gehe arbeiten, wie alle deutsche Arbeit gehen. Ich bin eine Löwe. Ich habe bald Geburtstag. Ich kämpfe für meine Leben. Aber ich kämpfe nicht für ein Jugendamtleben. Mein Sohn war nicht glücklich hier in Saarland. Mein Sohn wollte in Köln zurück. Ich hab gemacht, dass mein Sohn glücklich sein muss. Wieder in Köln zurück. Was macht der Jugendamt-Drama? Mein Sohn muss melden, mein Sohn muss anrufen, ich bin Ergänzungspfleger. Es gibt keine wie heißt überhaupt Ergänzungspflege in eurer Sprache? Weil meine kongolesische Sprache, Lingala in Kongo, wir haben diesen Namen nicht. Bei uns ist die Kinder gehört zur Familie, nicht die Kinder gehört in ein Heim. Vergewaltige die Kinder in Heim. Die Kinder schläft die schläft sich hintereinander, was ich was. In Heim ist keine Education. Ich kenne viele Kinder, die litten in Heim. Die Eltern brauchen ihn, die wollen diese Kinder nicht.
Warum nehmt euch nicht die Kinder? Guck mal, Wasser, diese Hochwasserschaden da. Jugendamt, befreit unsere Kinder, gibt diese Familie Haus zu leben. Deutschland hat Geld, Deutschland muss alles machen für diese Familie. Deutschland investiert Geld, wo man nicht investieren muss. Geld, was die Pflegemutter kriegt in seine Arbeit, das bekommt ja nicht die alleinerziehende Mutter im Haushalt. Die Pflegefamilie, die bekommen Haus vom Staat, Auto vom Staat, alle vom Staat. Was kommt die Familie, die Kinder haben null. Und am Ende, die nehmen uns unsere Kinder weg. Zu behauptet, Kinderwolke Fakt, Kinderwolke Füll, Kinderwolke Vierter. Man muss Therapie gehen. Jugendamt nennt uns alle verrückt. Besonders ich, ja. Ich bin keine Deutsche oder in Deutschland geboren. Ich bin Afrikanerin. Ich habe Temperament voll. Und niemand will meine Charakter ändern, nur weil ich in Deutschland lebe. Hallo? Ich bin ein freier Mensch. Bestimmt habt euch das nicht kapiert. Deutschland sagt ja, das ist ein Freiheitsland. Wo ist unsere Freiheit? Dass die Kinder Gewalt in Heim steckt? Dass euch meine Tochter mal Gewalt im Kindergarten wieder abgeholt, in Familie zurückgegeben? Zu sagen, Familiäre werden wir mit uns nicht arbeiten. Welche Arbeit soll ich mit euch arbeiten? Bezahlt euch mich? Ich gebe meine Arbeit, verdiene meine Geld. Eure Arbeit, was euch arbeitet da? Gib euch mich, dass ich heute mich geschieden mit meinem Sohn in Köln zurück. Dann macht die Jugendamt wieder Drama. Mit wem macht euch Angst? Ich habe keine Angst von Richter, nie Angst von jemand. Solange ich lebe nicht von euer Geld. Ich gehe auch arbeiten, die Jugendamt, wie euch. Wenn euch die Steuer bezahlt, bezahle auch meine Steuer, ja. Ihr verdient mehr, vielleicht ihr verdient 7.000 Euro im Monat. Auch wenn ich verdiene meine 1.500 Euro. Hauptsache ich arbeite, ich mache etwas. Ich gehe arbeiten, ich bin gesunde Mutter, ich bin gut. Aber euch, ihr seid bischofkrank. Deshalb macht die Familie krank. Ich muss kündigen die Schule von meinem Sohn. Sage Jugendamt, mein Sohn wird nicht gekündigt. Ich bin, wie heißt das? Ergänzungspflege. Fuck euch, Ergänzungspflege. Fuck euch. In meiner Sprache gibt es keine Ergänzungspflege. Welche Sprache ist das? Ergänzungspflege. Was pflegst du denn? Pflegst du meinen Sohn? Ich koche für meinen Sohn. Ich wasche für meinen Sohn. Ich mache alles für meinen Sohn. Woher bist du Pflege? Wo pflegst du? Wer pflegst du? Pflegst du die Papier, die du immer schreibst? Diese Papier pflegst du? Diese Papier pflegst du? Bestimmt diese Papier pflegst du, ne? Meine Sohn die nicht. Mein Sohn hasst euch. Mein Sohn hasst euch. Was euch mit meinem Sohn gemacht, Gewalt in den Heim gesteckt. Mein Sohn hat nicht gedacht, wenn ich sage, meine Mama hat mich geschlagen, es wird so laufen. Er hat es getan, mein Sohn will immer spielen, frei haben. Wenn ich Hausaufgaben mache, aber niemand hat das kontrolliert. Erzählt in die Schule, dass die Schule auch kooperiert mit dem Jugendamt, Jugendamt sagt, ja, das Kind geht nicht gut. So. Nee, ich habe meine Kinder wieder, aber Jugendamt hat mich wieder meine Tochter in den Heim gesteckt, in die Pflegefamilie gegeben. Mein Sohn ist bei mir, die ist 14 Jahre und mein Sohn will in Köln bleiben. Mein Sohn will nicht mehr ins Saarland kommen, hier zu leben. Mein Sohn lebt, wo ich lebe. So. Ich bin von Afrika, von Kongo, hier in Deutschland gekommen mit meinem Papa Geld. Mit meinem Papa Geld, nicht Jugendamt-Geld. Und ich kann mich überall wohnen, wie ich will. Okay?
Ich habe in Gießen gewohnt. Ich habe in Kassel gewohnt. Ich habe in Frankfurt, Offenbach, Kreis Offenbach gewohnt. Ich bin in Köln gekommen. Ja? Und ich wollte Ruhe haben hier im Saarland. Was macht diese Nazi? Wieder Probleme. Schlimme. Es sind alle gleich. Es gibt keine Jugendamtarbeit. Die sind alle in eine Kiste. Gute Akta. Schreibt ihr falsch? Alles, was euch mit mir gemacht, ja, das ist euer Salat. Euer Salat am Ende. Ihr werdet das an euer Arsch kriechen. Ich schwöre es euch. Es wird Tage kommen. Ich bin Muluba, ich bin von Kongo. Bei uns, denn niemand kann meine Kinder schlecht machen. Ich lasse nicht, dass jemand meine Kinder kaputt macht. Das Jugendamt hat meinen Sohn angepackt, gewartet und die Polizei in den Heim geschaut, weil mein Sohn will nicht in den Heim. Wenn ich schlechte Mutter gewesen, warum will mein Junge nicht in den Heim? Warum mein Sohn hat nicht gesagt, ja, meine Mama hat mich geschlagen, ich will in den Heim? Warum hat da schlecht geht ihn schlecht in den Heim? Mein Sohn ist zurück. Komm, Ergänzung, Fliege, Ergänzung. Was ergänzt du denn? Übersetzen wir diese Ergänzung, Fliege auf Französisch. Was bedeutet das? Fliegst du was? Fliegst du diese Papier? Fliegst du diese Papier? Fliegst du diese Papier? Komm in deine Abrechnung. Komm, bleibst du hier. Kann man total Essen kaufen, Klamotten kaufen. Was fliegst du denn? Ergänzungsfliege. Ich will das kopieren. Ich will alle eure Briefe machen. Sowieso, mein Anwalt hat mir nichts zu sagen, was ich mache. Ich lebe in demokratisch Land. Ich bin selbst demokratisch. Diese Hitlerzeit ist vorbei. Diese Diktaturzeit ist vorbei. Guck mal, wie die Welt geht. Corona hat die Leute umgebracht. Corona hat die Familie getrennt. Reicht das nicht? Kann uns nicht aufgeben, die Kinder in Ruhe zu lassen, die Familie haben? Wo leben wir denn? Alle Leute arbeiten nur wegen Geld. Ihr arbeitet nur wegen Geld. Ihr guckt nicht, die Kinder brauchen ihre Familie. Niemand guckt, die Kinder brauchen ihre Mama, ihr Papa. Euch ist es scheißegal. Das Kind gehört in die Pflegefamilie. Was ist die Pflegefamilie? Wenn jede Dose kriegt 5, 6 Kinder, er will stoppen, die Pflegefamilie zu geben. Ich habe meinen Verein gegründet. Ich habe meine Stiftung gegründet. Ich helfe die Leute in Afrika. Ich helfe die schwangere Frau. Ich helfe die Leute, die in der Geschäft weitermachen möchten. In meine kleine Cent. Was hilft die Jugendamt? Die Familie zu trennen? Zu behaupten, ich bin krank oder ich bin verrückt? Ja, ich bin verrückt. Ich akzeptiere das. Aber meine Kinder, es wird bitter sein. Das Geld, sowieso, er muss das jetzt Urlaub, ja? Urlaub genießen. Er genießt das Geld jetzt. Es dauert nicht mehr lange. Er wird das bezahlen, was ich mit mir getan habe. Was ich überhaupt mit mir mache. Ich lasse das nicht mehr zu. Es reicht mir. Gib mir meine Tochter zurück. Die Familie vermisst, meine Sohn vermisst seine Schwester. Meine Tochter vermisst seine Schwester. Ich bin Mutter von 4 Kindern. Hallo? Ich habe 25-Jährige und 20-Jährige. Alleine großgezogen ohne Jugendamt. Ja? Ich habe Afro-Shop gehabt. Der Jugendamt Frankfurt hat mich sogar geholfen, meinen Sohn im Kindergarten Platz zu kriegen. Der hat mir immer geholfen, meine Geschäfte, meine Kinder. Hier, ich komme in diese asoziale Stadt. Alle Penner, Jugendamt läuft wie die Penner. Diese Jugendamt von Köln, fast alle wie durchgedreht. Die sind so pischokrank. Warum seid ihr pischokrank? Weil er macht die Seele von unseren Kindern kaputt. Gott wird euch bestrafen. Gott wird euch bestrafen, euer Leben lang. Bei mir, meine Kinder, Jugendamt Metzig, vor Sandra Weber, ist nicht der Name, konnte mich Anzeige machen.
Du bist Frau wie ich. Du hast was und was ich habe. Ja? Du hast die Gebärmutter. Du hast keine Kinder. Du musst anfangen, Kinder zu machen, Madame. Mach Kinder. Dann weißt du, wie das ist. Ich habe meinen Tochter nicht gesehen 6 Monate. Mach nicht. Aber du willst nachher. Landet, wo du nicht landen musst. Du willst dann arbeiten, was du dein Geld verdienen, dann Arsch kriechen. Ich habe keine Angst. Mein Video kann euch ruhig teilen. Ich habe keine Angst vor niemanden. Ihr werdet mir nie irgendwo ranstecken. Meine Kinder gehört mir. Ich habe 9 Monate Schwangerschaft getragen. In gute und schlechte Zeit in Krankheit. Nicht damit jemand meine Tochter aufpassen. Ich bin da, ich komme vom Arbeiten. Hallo, ich stehe jeden Tag um 6 Uhr. Ich dusche, ich frühstücke, ich gehe arbeiten. Ich bin gesund. Arbeit zu gehen, Steuer zu bezahlen, ich bin gesund. Meine Kinder groß zu ziehen, dann kommt euch mit euer Satz, Kinder gefährdet. Das Kind ist gefährdet. Das Kind ist gefährdet. Wo ist meine Tochter gefährdet? Wo ist mein Kind gefährdet? Er braucht Geld. Euer Kinderheim ist leer, was euch jeden Tag baut. Ja? Na, Moment, es dauert nicht mehr lange. Ich will euch zeigen, ich bin nicht jeder, was euch denkt. Ja, ich bin Löwe. Geh YouTube, ja, nimm alle Videos von Löwe, dann wirst du wissen, wenn Löwe kämpft für seine Kinder, genauso so will ich mit meinen Kindern kämpfen. Wenn Löwe fressen alle Tiere im Urwald, weil er muss seine Kinder satt machen. Ich habe keine Angst vor niemanden. Es reicht mir langsam. Lass mich nur Ruhe mit meiner Familie. Seit 2015 ist meine Familie heimgekommen, ich will nicht mehr rausgehen. Ich habe gesagt, ich will mit euch nicht zusammenarbeiten. Ich kann 1000 Anwälte wechseln. Er geht noch kooperieren, dieser Anwalt. Ich kooperiere diesen Anwalt in Frankfurt vor längst. Er ist ein schlechter Anwalt. Hat meine Art bis heute nicht gegeben, zu behaupten, ich muss ihm Geld geben. Welches Geld denn? Ich habe mit dir gesprochen, du hast keine Papier, nie etwas für mich geschrieben. Ich musste Geld bezahlen. Von welchem Geld denn? Ich denke, in Deutschland, man muss nur so sein wie euch. Man kann, ich habe verloren diese Lachen. Jugendamt hat meine Familie Lachen kaputt, meine Kinder alle. Jugendamt hat mir nicht nur die Kinder weggenommen, meine Tochter, aber der hat mir, meine Tochter, alles traurig gemacht. Wir können nicht mehr lachen. Ich habe bald Geburtstag, am 8. August habe ich Geburtstag. Ich bin alt genug. Wenn ich kämpfe für meine Leben, genauso kämpfe ich Leben für meine Kinder. Ich bin verantwortlich für meine Kinder. Ich bin verantwortlich für meine Leben. Und meine Leben ist nicht in eure Hände. Dass euch hier kommen, mit euch scheiße Zettel hier, ich muss euch anrufen wegen Levi, bla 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 bla. Ja, ich werde Gerichtstermin. Wenn diese Richter auch ein Kinder haben, dann ist das andere. Denkt euch, diese Frau, wir machen fertig. Niemand macht mich fertig. Nur Gott. Ich habe nur Angst zum Sterben. Ich habe keine Angst zum Sterben. Ich habe keine Angst von Corona. Und ich habe keine Angst von niemandem, von euch nichts. Ich muss euch nicht anrufen. Ich muss nur sterben. Wenn mein Tod kommt, ich gehe. Aber ich will glücklich sterben. Er wird schlecht sterben. Er wird er wird schlecht sterben. Weil er seid böse auf diese. Er macht böse Menschen böse. Kinder böse. Er quält unsere Kinder. Kinder ist lieb, wenn meine Kinder in meine Arme.
Diese Pflegefamilie werden nicht meine schwarzen Neger-Menschen umarmen. Das glaube ich nicht. Ich habe diese Frau beobachtet. Immer diese Frau läuft nach vorne, meine Tochter hinten. Diese Fliegemutter, ich beobachte ihn. Immer läuft, meine Tochter läuft hinter ihm, er ist immer nach vorne mit seinen weißen Kindern. Niemand will meine Tochter lieben, wie ich ihn liebe. Die Liebe, die meine Tochter gegeben, niemand will meine Tochter das geben. Das euch nur zu sagen. In den Kindergarten, oh Scholz, ich habe Kontakt mit der Frau. Die sieht, wie meine Tochter traurig in der Ecke sitzt. Wie die Erzieherin von Kindergarten meine Tochter bestraft die ganze Zeit. Die erzählen mir. Die sagt zu mir, warum lässt du deine Tochter in diese Fliegemutter? Ich habe gesagt, ich nicht. Die Jugendamt. Ich habe 2 Afrikaner Frauen, diese Kindergarten, wir kennen uns. Wir haben Kontakt. Die sagt zu mir, Magloire ist immer traurig. Das Kind ist unglücklich. Aber was kommt in Fliegemutter? Magloire ist gut. Magloire ist gut. Magloire ist faktisch, Frau Mann. Weil du verdienst dein Geld, meine Tochter geht's gut. Du musst nur so schreiben. Ich beobachte euch alle. Ich bin nicht dumm. Ich war in die Schule wie euch alle. Ich habe hier in Deutschland viel gemacht und viel gelernt. Ich bin lange hier in Europa. Fast 30 Jahre bin ich. Ich weiß, wie Europäer geht. Ich weiß, wie die Deutschen sind. Und ich weiß euer Gesetz. Ich respektiere euer Gesetz. Seit ich in Deutschland bin, ich habe nie einmal auch einen Nagel geklaut. Ich kaufe alle. Ich respektiere die Natur. Ich respektiere Gesetz, aber eure Jugendamtgesetz, ich respektiere das nicht. Behalte meine Tochter ruhig. Behalte meine Tochter ruhig. Behalte meine Tochter ruhig. Ein Tag wird kommen. Ein Tag wird kommen. Ich habe eine Frau hier geholfen. War auch eine Fliegemutter. Die hatte 3 Kinder. Diese kleinen Kinder, die tritt ihn am Arsch. Diese Frau ist ganz krank. Ich habe ihnen geholfen beim Einkaufszentrum. Ich komme raus, ich sehe, diese Frau geht die fast an. Ich habe gesagt, Madame, brauchen Sie Hilfe? Ja, ich brauche einen Wagen. Ich nehme einen Wagen, ich springe. Ich sage, was ist los? Ja, mir geht nicht gut. Meine Beine, ich muss immer, sie kann nicht die Beine hochheben. Ich habe gesagt, ich kann dir gerne helfen. Ich sage, ach ja? Ich habe gesagt, ja. Ich helfe die Frau bis einkaufen. Ich habe, ja, nie mehr das. Ich habe gesagt, bist du alleine? Sag zu mir, nee, ich bin nicht alleine. Ich habe 3 Kinder, eine Junge und 2 Mädchen, aber erwachsen, aber die helfen mir nichts. Ich habe gesagt, wenn du willst, kann dir gerne helfen. Ich wusste nicht, dass die Frau von Fliegemama. Hat mir gesagt, ehrlich? Ich habe gesagt, ja. Die Frau gibt mir seine Nummer. Wir tauschen uns die Nummer. 2 Tage, die Frau ruft mich an, ich bin zu ihnen gegangen zu putzen. Einmal, zweimal, dreimal sagt zu mir, ich habe gesagt, warum hast du so ein großes Haus? Du bist alleine. Und deine Kinder wohnen da. Hast du mir gesagt, ja, ich habe hier Kinder gehabt. Ich habe Kinder aufgenommen. Ich war eine Fliegemama. Aber meine einzige Adoptionkinder, die helfen mir, die tritt mich am Arsch. Die tut nichts. Ich habe gesagt, okay, was für eine Fliegemama. Und heute du leidest, was macht Stadt? Warum Stadt hilft dir nicht? Ach, sowieso nicht. Ich habe gesagt, das ist die Sünde. Die Kinder, die du weggenommen hast, die Kinder, die du gekriegt hast. Die Kinder, die hat gequält. Und dann 2 Monate, ich habe diese Frau gesagt, ich habe auch meine Tochter, die ist eine Pflegefamilie. Hat mir gesagt, ehrlich? Ich habe gesagt, ja, ehrlich. Diese Frau sagt zu mir, Frau Milolo, weißt du was?
Alle Kinder, die in Pflegefamilie in Heim sind, die Kinder leidet. Die Frau, diese Pflegemutter, da die erzählt mir, alle Kinder, die in Heim kommen, die leidet. Ich habe gesagt, ja, ich weiß das. Hat sie, es tut mir weh. Deine Tochter ist nicht glücklich in dieser Familie, ich weiß das. Die Frau erzählt mir, mach alles auf seine Kinder zurück. Ich habe gesagt, ich habe alles gemacht, aber ich kooperiere die Jugendamt nicht. Ich gehe damit in andere Weg. Meine Familie hat jetzt die Augen davon auf. Ich will, weißt du, ich habe meine Familie gesagt, ja, wo diese Top-Voodoo von Afrika, genau da will ich da hinsetzen. Ich riskiere, wenn die Voodoo macht mich zurück, Probleme, ich will da akzeptieren alles, damit euch, ich leide, ihr leidet. Ganz einfach. Das Pflegemutter sagt zu mir, egal ob das Kind Baby kommt, dass die Kinder leiden, weil die Kinder kann nicht erklären. Diese Pflegemutter erzählt mir, dass mir viele, ich habe gesagt, ja, ich weiß, Trennung tut weh. Guck mal, diese Leute, die in Hochwasser, die haben ihre Wohnung verloren, Arbeitsplatz verloren. Das tut weh. Und Frau Marklaff bewegt deinen Arsch und besucht diesen Ort. Und was ist, wann bewegst du deinen Arsch, um zu sagen, die Kinder müssen in ihrer Familie bleiben? Das tut genau weh. Trennung tut weh. In jeder Entscheidung, ja, Mann und Frau tut weh. Es gibt Entscheidungen, Mann und Frau trennen sich, ja, Mann stirbt, Frau auch, kann sich umbringen. Entscheidung tut immer weh. Und dann die Jugendamt sagt, wir sind nicht Psychologe. Welche Psychologe sagt euch denn? Psychologe Mafia? Psychologe wegen Geld, unsere Kinder zu quälen, die Familie kaputt zu machen? Wenn diese Pflegemutter sagt zu mir, diese alte Frau, die ist jetzt 70 Jahre, nee, die ist 67 Jahre oder 68 Jahre, bald 70 Jahre. Diese Frau erzählt mir, der hat so großes Haus, ganz riesig Haus, viel Zimmer. Ich habe gesagt, ja, ich gehe in Köln. Ich bleibe nicht in Sauerland. Das ist genau hier, wenn man normal krank, mein Sohn will nicht, ja, der hat mir gesagt, du hast recht. Geh zurück, hier ist kein Land. Diese Frau hat eine Junge großgezogen. Diese Junge ist 18 Jahre umgebracht, was seine Mama will ihn nicht haben. Diese Mutter hat diese Junge in die Hand gegeben. Diese Junge seit 16 Jahren hat Kontakt gesucht mit Mama, Mama will nicht. 18 Jahre, diese Junge hat sich umgebracht. Hier in Saarland. Jugendamt-Trennung bringt unsere Kinder um. Deshalb viele Familien, wenn die nicht mehr zurechtkommen, die sabotieren ihr Kind in Heim, mir scheißegal. Die Kinder leiden. Und ich weiß, seit diese Frau zu mir gesagt, Familolo, alle Kinder, die in Heim kommen, in Pflegefamilie, die leidet, auch wenn Baby ist. Aber die schreit das nicht. Die Kinder weint. Die Kinder sind einsam. Die Kinder gehen in ihr Bett und heult. Wer guckt das? Niemand. Und dann, die Jugendamt sitzt in ihr Büro, Monatsende hat seine Lohn, hat seine Geld, hat seine Gehalt. Aber irgendwann die Kinder weint. Gott bestraft diese Jugendamt. Gott bestraft alle Leute, die Kinder wehtust. Bestraft die. Nimm diese Hochwasser, was diese Leute in Dorf gekommen, mach bei dieser Jugendamt in die Wohnung. Lass alle Jugendamte quälen. Bestrafe man die Richter, die geschieden, mir so gerecht weggenommen. Bestraft diese Richter. Bestraft diese Gutachter, diese Frau Gutachter von Düsseldorf. Bestraft die.
bestrafe Jugendamt, die meine Tochter, Frau Sandra Weber, Herr Wanz, bestraft alle diese Jugendämter, die meine Kinder weggetan, bestraft die genauso. Mein Sohn hat gelitten 3 Jahre. Diese Jugendämter muss auch mehr Jahre bereuen. Ihr will nicht eure Pflegeheim sehen. Meine Kinder, die haben Pflegeheim, aber ihr bekommt Altenheim. Euer Altenheim wird bitter für euch. Ja. Alle Jugendämter, euer Pflege, euer Altenheim wird bitter von euch. Ihr werdet euer Scheiße in den Mund stecken, was euch mit unseren Kindern macht. Ich sage alle Kinder, alle. Ich liebe Kinder. Ich kann niemals Kinder mit den Eltern trennen. Ich habe eine Frau. Ich unterstütze die Kinder von meinem Heimatland. Die Frauen, die schwanger sind, ich unterstütze die. Aber nie irgendwann, ich will sagen, diese Kinder muss abgenommen von der Mutter, von anderen Mutter abgeben. Nee, dieses Gesetz wird nicht bei uns kommen. Das muss nur Rassistgesetz. Jugendamtgesetz ist Rassistgesetz. Das ist ein Nazi-Gesetz. Dann sagt euch, wie die Hälfte der Familie, die unterstützt die Familie. Nein! Er macht Macht! Diese Kinder bleiben in Pflegefamilie. Diese Kinder bleiben, ich muss mich anrufen. Levi muss mich anrufen. Familie muss mich anrufen. Eure Macht bei mir geht nicht. Weil ich lebe in demokratischen Land, ich habe mein Recht. Niemand wird mir hier sagen, du musst das machen. Ich muss nur sterben, mehr nichts. Jugendamtmäßig, gib meine Tochter zurück. Bald, ich nehme meine Matratze, ich will vor euer Büro da sitzen, schlafen. Dann kann euch die Polizei rufen, mich in Gefängnis stecken. Wie immer. Wegen meiner Tochter, ihr habt keine Chance. Ihr werdet das bereuen. Warum haben wir diese Frau seine Tochter weggenommen? Mein Sohn wird niemals in Heim kommen. Niemals. Und niemanden packt meinen Sohn an. Niemanden. Solange mein Sohn hat niemand weggetan. Niemand packt meinen Sohn. Diese Zeit, die euch angepackt hat in der Schule, er war 9 Jahre. Wie immer. Ihr seid nur hinter unsere Kinder, unsere kleinen Kinder. Weil ihr weiß genau, die kleinen Kinder kann nicht werten. Die kleinen Kinder kann nicht machen. Euer Stärksten ist in unsere Kinder. Dann, wenn euch unsere Kinder weggenommen, dann sagt euch, ja, musst du mit uns arbeiten. Ja, musst du mit uns arbeiten. Welche arbeiten denn? Dann hat was, du kriegst, teilst was mit mir, dass ich mit euch zusammenarbeiten muss. Termine da. Immer Kontrolle die Leute. Auf welches Recht diese Jugendamt wollte wissen, meine Vermieter, ob ich gekündigt habe? Auf welches Recht er nimmt Informationen über mein Leben? Kümmert euch um euch. Kümmert euch um euer Kind. Bin ich euer Kind? Bin ich euer Kind? Ich bin in Deutschland gekommen mit meinem Papa Geld, ja? Mein Papa hat mich in Europa geschickt, nicht du. Nicht die Jugendamt. Okay? Ich habe ein Heimatland, heißt Kongo. Wo Europäer geht, unser Boot schätzen, hier in Europa zu kooperieren, zu bringen und auch da macht Mafia. Überall, wo euch seid, macht immer Mafia. Ich komme in Politikland. Es dauert nicht mehr lange. Meine Familie wird Demonstration machen vor eurer Botschaft in Kongo. Meine Familie, die Kinder werden Magloire demonstrieren in Kongo. Und wenn eure Botschaft, wenn deutsche Botschaft in Kongo nicht reagieren, dann wird euch in Tagesschau hören. Ich warne euch. Wenn meine Familie in Kongo die zusammensammelt vor Botschaft, Deutsche Botschaft, wenn etwas nicht passiert,
Dann, ich will wissen, wie Afrikaner, wie die Kongolesen sind mit ihren Kindern. Bei uns, die Kinder packt man nicht. Bei uns in Kongo, unsere Kinder gibt man nicht in die Fremde. Bei uns in Kongo, es gibt keine Ergänzungsfliege. Es gibt keine Namen, wir kennen diese Namen nicht. Es ist nie übersetzen, Ergänzungsfliege. Dieser Tag, es wird zu spät sein. Ich lebe in Deutschland, aber meine Familie lebt in Kongo. Die lange Zeit, ich habe nicht gesagt, ich habe versteckt, aber jetzt meine Familie, ist das nicht lange. Wir machen alles fertig. Wir sind dran, Papier zu machen, die schreibt die deutsche Botschaft. Das Kind muss in seine Mama zurück. Bei uns, unser Stamm, niemand nimmt uns unsere Kinder weg. So, ich grüße alle Leute. Ja, ist ein bisschen dunkel jetzt. Alle Väter, alle Mutter, ich weiß eure Schmerzen. Eure Schmerzen sind meine Schmerzen. Genau, mein Schmerz ist eure Schmerzen. Ja, Anna, danke schön. Meine Schmerz ist eure Schmerzen. Ich weiß, alle Mutter sind Mutter, Väter, Familienmensch. Die versteht, was ich sage. Die Familienmensch weiß. Nur diese ohne Familienmensch. Wir haben, ich beleidige niemanden. Ja, es gibt Mann, einen richtigen Mann, die richtige Vater sind. Und es gibt falsche Vater. Zum Beispiel die Schwule. Die sind falsche Vater. Eine Schwule adoptiert Kind. Eine Schwule hat ein Kind adoptiert. Wo ist er ein richtiger Vater? Ich habe nicht beleidigt, aber ich sage die Wahrheit. Aber ein richtiger Vater, die Frau ins Bett kriegen kann, die sind die richtige Vater. Die weiß, was ich rede. Die Frau, die richtige Frau sind, die hier 9 Monate getragen, Bau oder 7 oder 8 oder 9 Monate, die sind die richtige Mutter. Nicht die Mutter, die Adoptionkind Geld bezahlt habe. Hey, ich sag die Wahrheit. Richtige Mutter, ich überhole das. Die richtige Mutter, die 9 Monate getragen Bauch, auch 7 Monate, das Kind kann auch auf die Welt kommen, auch 8 Monate, auch 9 Monate, das ist Mutter. Nicht eine Mutter, die Kind adoptieren, dann sagt ja, das ist meine Kinder. Fuck! Das ist nicht deine Kinder, du hast diese Kinder gekauft mit dem Geld. Kinder kauft man nicht, Kinder kriegt man. Kinder kauft man nicht, Kinder kriegt man. Okay? Genau, du bist schwul, dass Kinder bezahlt irgendwo, sagst du, das ist meine Sohn, das ist meine Sohn, das ist meine Tochter. Hey! Ein Mann schlafen, deine Frau ins Bett macht schwanger. Okay? Und nicht du kaufst ein Kind irgendwo, sagst du, ich bin. Diese Leute haben kein Herz. Und diese Leute sind viele in Jugendamt. Diese Leute sind viel. Ein Jugendamter hat ein Kind adoptiert. Ein Jugendamter ist schwul. Ein Jugendamter ist lesbisch. Die haben keine diese menschliches Gefühl wie die echte Mutter, wie er leidet, wie schreit da im Krankenhaus. So, niemand weiß dieses Gefühl. So. Was euch noch, ne? Wenn Baby ist, du kannst nicht schlafen. Du schlafst nur 2 Stunden. Du stehst auf. Baby weint, Pampers wäscht, Baby macht das. Dieses Gefühl da müssen wir haben. Eine Mutter bleibt Mutter, ein Papa bleibt Papa. Stopp die Kinder mit ihrem Papa zu trennen. Stopp die Kinder mit ihrer Mutter zu trennen. Die Papa und Mama muss kooperieren, um Kinder gut zu erwachsen zu werden. Und Jugendamt, stopp mit unseren Kindern. Ich will ein Video machen. Ich mache Demonstration in Belgien, im Europaparlament in Belgien.
Ich will alle Afrikaner-Mutter, die mich unterstützen, die wollen mich unterstützen. Ja. Weil ich war viel zu ruhig. Die Leute denken, ich bin dumm. Du arbeitest im Jugendamt schlecht. Du nicht arbeitest im Jugendamt schlecht. Meine Tochter Magla ist um nichts. Ich habe meiner Tochter gesagt, ruf mal der Jugendamt, sagt, du bist alleine. Meine Tochter nimmt meine Handy. Sagt mal, hallo, ja, ich bin alleine. Jugendamt kommt, 45 Minuten, Jugendamt kommt. Ja, Familie, dann hat mich uns angerufen, du hast deine Tochter alleine gelassen. Ich habe meine Tochter erstmal war 5 Jahre. Erstmal meine Tochter kann nicht eure Nummer wählen. Ja, und wenn ich es gemacht zu gucken, ob Jugendamt wirklich die Familie hilft. Nee, Jugendamt hilft die Familie nicht. Jugendamt will unsere Kinder in den Heim stecken, Geld verdienen. Dann macht die gute Art dazwischen. Gute Art Arbeit ist nur vom Gericht. Gute Art Arbeit ist nur für die Jugendamt. Das ist ein Business. Gott bestraft euch. Was euch? Gott liebt. Gott ist da. Gerechtigkeit ist willkommen. Ich danke euch alle. Wenn ich komme, ich sage alle Wahrheit für das Jugendamt. Ich will mit dem Jugendamt nicht kooperieren. Mein Anwalt ist auch bei Facebook. Alle Leute sind gegen mich, die sind auch bei meinen Freunden bei Facebook. Ich fahre da drauf. Ich will meine Tochter zurückhaben. Ich habe meine Tochter nicht getan. Nichts. Ich mache Probleme mit Jugendamt wegen meines Sohnes. Jugendamt kommt hinter mir, nimm mir das Tochter weg. Meine liebe Familie, meine liebe Mutter, Jugendamt, nimm mir meinen Sohn gewaltsam in die Schule. Ich gehe in Jugendamt-Büro, ich kämpfe mit dem Jugendamt, ich komme zu Hause, ja, ich kämpfe im Jugendamt und ich komme zu Hause. 3 Monate sind meine Tochter nicht, meinen Sohn nicht gesehen. Ich gehe in die Schule, ich hole meinen Sohn zu Hause. Jugendamt schickt die Polizei, die Feuerwehr, die bla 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 bla. Die nehmen mir meinen Sohn wieder in Heim, zurück in Heim. Ich kämpfe mit dem Jugendamt. Die rufen mich Krankenwagen, die packen mich mit Handschellen wieder, die schicken mich in Bischof krank, in Köln, weiß ich nicht, welche Stadtteil ist, das ich vergessen. Hinter mir, die nehmen mir meine Tochter. So war das. Jugendamt nimmt meine Tochter bei meiner Schwester, bei meiner Tochter, meine große Tochter. Die sagen meine Tochter, wenn du uns diese Kinder nicht gibst, du wirst uns Probleme haben. Meine Tochter war 18 Jahre damals. Auf welches Recht ist das, meine lieben Leute? Meine Tochter geht, paar Monate geht Gerichtsverfahren, meine Tochter kommt zurück, Jugendamt stellt mir eine gute Akte. Diese Frau, ich habe diese Frau nur 5-mal getroffen, schreibt die 100 Seiten, 5-mal getroffen, 100 Seiten, bla bla, ich bin Erziehungsfähig, fuck. Ich sag das, Erziehungsfähig, fuck. Das ist ein Fuck. Ich bin Familienmensch. Ich unterstütze die Familie in meinem Heimatland. Ich unterstütze meine eigene Familie. Ich habe meine Kinder. Jemand Fremde kommt in mein Leben, erzählt mir, dass ich meine Tochter nicht großziehen kann. Hey! Das ist ein Land. Ich habe gedacht, nur in Afrika haben die Mafiös. Ich habe gedacht, hier in Deutschland ist alles perfekt. Nein, Mafia ist überall. In jede Fach. Aber in Jugendamt ist, wo Geld fließt, ja, unser Steuergeld fließt, da ist viel Mafia drin. Ich will fotografieren. Hier, lass mir eine Zettel, komm bei mir um 18 Uhr. Jugendamt kommt zu mir um 18 Uhr, ich muss mit meinem Sohn sprechen. Guck mal, die Leute haben keinen Respekt. Die Leute von Jugendamt haben keinen Respekt. 18 Uhr, ich erwarte niemand. Ich wohne in einem kleinen Dorf alleine. Ich muss meine Tür aufmachen, nur was Jugendamt klopft. Auch wenn Kaiser von China, auch wenn Queen von London kommt.
Elisabeth, ich will nicht die Tür aufmachen, auch wenn Jesus gekommen, dass wir alles jetzt im Paradies gehen, ich will nicht die Tür aufmachen. Die sind 3-mal gekommen, nur wegen meines Sohnes. Die will meinen Sohn sprechen. Hallo? Mein Sohn hat Urlaub, mein Sohn hat Ferien. Kann euch nicht meine Kinder in Ruhe lassen? Ihr geht uns fliegen. Wo fliegst du, meine Tochter, mein Sohn? Wo fliegst du ihn? Ich koche, mein Sohn ist gekommen, durchgedreht, ich habe gearbeitet, ich bin zu meinem Sohn Psychologe, ich spreche mit meinem Sohn. Mein Sohn ist klar, der hat gut in die Schule gearbeitet, die ist zurecht. Ich habe alles getan, dass mein Sohn vernünftig wieder zu sich bekommt. Mein Sohn war kaputt. Niemand erzählt mir, Kinderheim ist gut. Niemanden. Ich sehe das bei anderen Kindern, wie die Jungarm die macht die Kinder kaputt. Besonders die Kinder, die Familie haben, die denkt, warum mein Papa ist da, meine Mama ist da, ich muss in ihr Heim. Warum? Welches System kommt, dieses Nazi-System? Die Mama muss mit uns arbeiten, die Papa muss mit uns arbeiten. Es gibt die Deutsche, die sprechen gut Deutsch als ich, die schreiben Deutsch gut als ich, aber ihr Kind sind weggenommen. Und manche Leute sagen zu mir, wenn die Jungen haben der Kinder weggenommen, weil du bist bla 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 bla. Welche bla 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 bla? Ich liebe ein demokratisches Land. Ich bin nicht von Urwald gekommen, ich bin von Kongo gekommen. Ich habe ein Land. Deutschland geht 9-mal drin. Meine Kongo, ja, mein Land, wo ich komme, Deutschland geht 9-mal drin. Bedeutet Respekt. Jungamt muss Mensch respektieren. Die haben keinen Respekt, diese Leute, weil die weiß, hinter uns ist Richard, die unterstützt uns. Und ja, die unterstützt euch. Aber bald, diese Medikamente von Kongo, ja, diese Teufel von Kongo, die Richter wird euch nicht helfen. Genau diese Fliegemutter, die ich kennengelernt. Diese Fliegemutter ist kaputt. 68 Jahre oder 67 Jahre, die ist kaputt. Er hat mir so leid getan. Ich habe ihm nur 2 Monate geholfen. Ich habe gesagt, nee, ich komme nicht mehr. Die Wohnung kaputt, alles kaputt. Aber seine Kinder sind da. Erwachsene Kinder, die sagen, andere sagen, du bist nicht meine Mutter, du musst nur adoptieren. Und mach deine Scheiße alleine. Ich sage, so ist das. Vielleicht, wenn diese Frau seine eigenen Kinder auf die Welt gebracht, vielleicht wäre andere. Ich weiß es nicht. Ich habe auch meine Kinder, die sind groß. Manchmal sagt Mama, ich will nicht, ich kann nicht, ich habe keine Zeit, es kommt. Aber manchmal, die sind da für mich. Manchmal, die will Mama hören. Manchmal, Mama, was brauchst du denn? Mama. Oh, ich bin stolz, als Mama zu sein. Ja, dazu noch eine junge Mama, hübsche Mama, schöne Mama, nette Mama. Ich bin böse bei Jugendamt, aber nicht zu meinen Kindern. Ich bin scheiße, nette Frau zu Jugendamt, aber nicht zu meinen Kindern. Ich bin familiär zu Jugendamt, aber zu meinen Kindern bin ich Mama, Mami, Mamusch. Ja. So ist das. Ich werde Kopie machen. Ich stelle alle Papiere, alle. Ich verstecke mich nicht von Jugendamt. Weil ich bin gegen dieses System. Ich bin dagegen. Wie kann einfach ein Gesetz geben, die Kinder zu ihren Eltern zu trennen? Baby, die nicht sprechen kann. Kind, die nicht sprechen kann. Die Mutter hat, ich habe meine Tochter Magloire nie geschlagen, nichts. Nur, dass ich Geschichte von meinem Sohn, wie ich euch gerade erklärt habe, meine Tochter war weg. Nicht plus, nicht minus. Und dazwischen diese gute Geschichte. Die weiß genau, warum haben die mir diese gute Weil die weiß genau, gute ist immer die Seite von den Gerichten oder von Gericht oder von Jugendamt. Die gute ist nie auf Familienseite. Die weiß genau, so arbeitet die Deutsche. Die macht die gute Art, damit das Kind verliert. Nur eine Seite, Kinder in Gefährdung. Kinder gefährdet.
Kinder. Wer macht uns Kinder gefährdet? Nicht euch. Diese Pflegemutter, wo meine Tochter ist, ja, die lässt meine Tochter in Mama rufen. Ich habe gesagt, hey, bist du Mama? Eine Negerkind ruft dich Mama, hallo? Hast du diese Kind? Wo sie wohnt in dem Dorf da, manchmal sagt, das ist ein Adoptionskind, diese Pflegemutter, ich denke, ich bin's, ja? Ich lügt die Leute, dass meine Tochter ein Adoptierkinder ist. Ich sage, hey, auf welches Cent denn? Auf welches Cent? Deshalb will ich meine Pass nicht von meiner Tochter geben. Das kommt noch Problem. Einfach, ich meine, Junge, kommt Probleme. Ich warte auf diese Probleme. Meine Kinder werden zurückkriegen. Ich will zurückbekommen. Sonst, entweder, wie die Französische sagt, ja, A pour A. Ja, kann euch das übersetzen. Ein Kind von jemand gibt nicht zu jemand anderem. Das macht man nicht. Aber Deutschland ist alles Gesetz. Kindergefährdung, fuck. Kindergefährdung, scheiße. Was Kindergefährdung ist? Die Kinder, die misshandelt. Es gibt die Familie, die handelt Kinder falsch. Aber dieses System zurzeit, die Kinder leidet nicht. Die Jugendamt nimmt uns Kinder mit Macht. Gute Art ist nicht mehr für die Auto. Gute Art ist auch für die Kinder. Guck mal, ein Gesetz ist alles mit Topf. Die haben alles schon beschriftet, alles. Wir haben nicht mehr zu sagen. Gute Akta. Gib mir noch eine gute Akta. Ich wünsche jetzt nochmal gute Akta zu bekommen. Ich denke, diese gute Akta wird nicht ganz an die Tür rauskommen. Ich bereue mich. Warum habe ich diese gute Akta so... Ich habe nicht gehört von gute Akta. Hätte ich gewusst, wie diese gute Akta arbeitet, ich hätte diese gute Akta etwas im Gesicht gestochen. Zu zeigen, wegen euch die Kinder kommt in Heim. Wegen euch die Kinder wird weggenommen. Diese gute Akta. Ich lasse nie, meine Liebe... Wenn mein Auto kaputt ist, Unfall, ja, dann lasse ich eine gute Akta. Aber wenn meine Kinder noch gute Akta zu machen, ich wünsche nochmal eine gute Akta. Ich denke, deutsche Zeitung, ich will da drinnen kommen. Gib mir eine gute Akta. Das Jugendamt sagte, bevor wir die Kinder geben, ich muss wieder gute Akta. Ja, gib mir gute Akta. Ich kenne alle eure Systeme, gib mir. Ich will das bereuen. Dieses Mal, ich will kann jemand Chance geben, mich so zu behandeln, ob ich nichts bin. Ich gehe arbeiten, ich bin gesund. Hallo? Ich mache meine Wohnung sauber, ich koche, ich kaufe, ich tanze, ich singe. Ich fahre Auto. Ich fahre hier Paris 4 Stunden, ich bin gesund. Meine Kinder groß zu ziehen, ich bin nicht gesund. Da kommt dieser Satz, Kinderentfährdung. Er sagt selbst, gut, Jugendamtentfährdung. Dankeschön.